Ich mache euch mal einen leckeren alkoholfreien Aperitif-Drink. Wir bewegen uns hier natürlich ein bisschen in Italien. Wie immer, Glas mit Eis. Und jetzt nehmen wir Undone No. 7. Das ist ein italienischer Bitter-Aperitif, aber alkoholfrei. Ist der Farbe nach zu urteilen natürlich auch einem bekannten Aperitif nachempfunden. Da wir alkoholfrei sind, kann man hier auch ein bisschen mehr nehmen. Ich nehme jetzt mal 5cl. Und das Ganze passt eben in diesem ganzen bitteren Bisschen Aperitifigen natürlich wunderbar zu unserem Shrebs Dry Tonic Water. Das füllen wir einfach auf. Wir füllen das dann gleich langsam unter. Oder leicht unter. Und auch hier garnieren wir mit einer Grapefruit. Und dann haben wir die Grapefruit-Aromen im Shrebs Dry Tonic Water. Und um die kräutrigen Noten noch ein bisschen aufzugreifen vom Undone, ein bisschen Rosmarin. Und fertig ist ein wirklich super leckerer, toller, alkoholfreier Aperitif-Drink mit Shrebs Dry Tonic. Cheers! Tschüss! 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 Tschüss!